Der alte Brunnen Lösch aus dein Licht und schlaf. Das immer wache Geplätscher nur vom alten Brunnen tönt. Wer aber Gast war unter meinem Dache, Hat sich stets bald an diesen Ton gewöhnt. Zwar kann es einmal sein, Wenn du schon mitten im Traume bist, Das Unruh geht ums Haus, Der Kies beim Brunnen knirscht von harten Tritten, Das helle Plätschern setzt auf einmal aus, Und du erwachst. Dann musst du nicht erschrecken, Die Sterne stehen vollzählig überm Land, Und nur ein Wanderer trat ans Marmorbecken, Der schöpft vom Brunnen mit der hohlenen Hand. Er geht gleich weiter Und es rauscht wie immer. O freue dich, Du bleibst nicht einsam hier, Viel Wanderer gehen fern im Sternenschimmer, Und mancher noch ist auf dem Weg zu dir.